Hallihallöchen und recht herzlich willkommen zu einem weiteren Unboxing zu McDonald's Happy Meal bzw. Happy Studio zu DreamWorks How to Train Your Dragon 2. Ja, hier haben wir dieses Beiblatt, was jeder Figur anbeiliegt. Wundert euch nicht, dass es so viele Drachen sind, so viele Figuren. Ich habe meine Figuren aus England. In Deutschland kriegt ihr nur 6 davon. Also, wir haben bereits ausgepackt. Ohne Zahn, den balancierenden Sturmpfeil, Be Wilder Beast, Hagenzahn und Hicks. Und heute steht mir irgendwie der Sinn nach grün. Und zudem habe ich schlecht gegessen. Mir ist also wahrhaftig zum Kotz und Würg. Von dem her schauen wir uns heute mal den wahnsinnigen Zipper an. Sprich Kotz und Würg. Hier noch original verpackt in dem Polybeutel hier drin. Und siehe da, der wurde doch tatsächlich zusätzlich noch mit so einem Plastikteil hier gesichert, damit er sich den Hals nicht verdreht oder was weiß ich. Und ich sehe hier unten noch die Flügel, die müssen wir wieder extra anstecken. Eine Flamme ist hier nicht dabei, nein, nur ein derbes Grinsen oder ein nettes Grinsen von unserem Kotz- und Würg-Drachen. Also, das packen wir heute aus. So, okay. Hier haben wir unsere Figur. Boah, der ist richtig groß, mein lieber Herr Gesangsverein. Hier haben wir die Flügelchen nochmal extra verpackt. Schau her. Und den Beipackzettel. So, schauen wir als erstes mal drauf. Also, Abbildung 1. Wir müssen die Flügel hier anklipsen. Hoffentlich mache ich es diesmal richtig rum. Und wir können ihn bewegen, sprich schieben. Und dabei drehen sich die beiden Hälse. Und das wird ziemlich crazy aussehen, das kann ich euch jetzt schon sagen. So, gleich mal einen Blick auf die Flügel, damit ich die auch richtig dran mache. Okay, also ich glaube, das kriegen wir gerade so hin, ne? Also hier haben wir die Flügel. Wie schon gesagt, hier Nobel extra verpackt. Auch die schauen wir uns geschwind an. So. Okay. Also, auch hier sehen wir wieder Flügelrippen und wir sehen hier ein Muster drin, also diese typischen Blasen, diese ovalen Kreischen, die er als Muster auf seinem Körper trägt. Man ist ja bei Kotz und Würg immer versucht, von 2 Drachen zu sprechen, dabei ist es ja eigentlich einer mit 2 Hälsen, also ein zweiköpfiger Drache. Und als ob diese ovalen Müsterchen hier nicht reichen würde, hat man hier doch tatsächlich auch noch solche ovalen Löcher in den Flügel mit rein modelliert. Also diese Löcher sind hier richtig plastisch am Rand, am Flügelrand hier. Und wir haben hier nettes Hellgrün. Sieht auf den ersten Blick irgendwie ein bisschen transparent aus, ist es aber definitiv nicht. Ist also ein blickdichtes Plastik, was wir hier haben. Okay, hier haben wir den zweiten und der ist schätzungsweise nur gespiegelt, ne? Ja, der ist gespiegelt. Definitiv. Da hat man jetzt nicht extra 2 verschiedene Flügelpaare gemacht. Ich halte das mal dagegen. Und da kann man das sehr schön sehen. Okay, also, dann kommen wir zu unserer Hauptperson hier, zu unserem Kotz- und Würg-Drachen. Hier, wie schon gesagt, extra diese Plastikstütze, damit die Hälse hier einen besseren Halt haben. Nobel, mache ich geschwind weg. So, und jetzt schauen wir uns das mal ein bisschen genauer an. Aha, hier haben wir irgendwie ein Schwungrad oder das Rad, mit dem sich dann letztendlich die Hälse, die Köpfe hier bewegen. Und das Rädchen ist gummiert. Wie es aussieht, ist das ein Stückchen Gummi, wo da reingeklemmt wurde, diese schwarze hier. Okay, dann sehen wir natürlich gleich, dass auch hier wieder mit Plastik gespart wurde. Ja, der Schweif hier hinten und an den Beinen hier sowie am Kopf. Ja, also ob das bisschen Plastik jetzt unsere Welt tatsächlich noch rettet, das bezweifle ich jetzt mal ganz extrem. Wie auch immer, der Produzent, der Hersteller wird schon seine Gründe gehabt haben. So, hier sehen wir die Einlassung für die beiden Flügel. Ob die sich auch noch extra mitbewegen, das glaube ich nicht. Also jetzt machen wir hier mal mit den Köpfen weiter. Ihr seht die großen Augen, die großen gelben Augen mit schwarzen senkrechten Pupillen.
Und witzigerweise hat man hier drüber auch noch ganz, ganz dünn mit Schwarz bemalt. Quasi ein Lid noch mit eingemalt hier. Das finde ich ja nett. Dann die Zähne. Finde ich interessant. Der hier hat das Maul ein bisschen offen. Da sieht man die oberen und die unteren Zähne. Der andere Kopf daneben hier, der linke, der hat sein Maul geschlossen. Und hier stehen die Zähne nach oben weg. Also finde ich sehr interessant. Dann auch hier im Kopf sehr schön die Stacheln oder Hautlappen an der Seite. Das ist echt cool gemacht. Finde ich echt schön. Vor allem, dass wir halt tatsächlich auch zwei unterschiedliche Köpfe hier haben, ne? Das ist doch mal witzig. Dann hier der Rückenkamm bzw. der Zipperkamm wurde jetzt hier nicht extra braun bemalt. Das finde ich jetzt wieder ein bisschen schade. Das hat man grün gelassen. Denn normalerweise, das wisst ihr, sind die braun. Wie man es auch hier hinten auf dem Rücken sieht. Hier wurde die Rückenstacheln, der Kamm hier wurde braun bemalt. Mit dem Muster hier drumrum. Also hier ist man nur einmal kurz hier, zack, mit dem Pinsel drüber gegangen und das war's. Aber ergibt ein wirklich interessantes Muster. Dann hier die beiden Schwanzstückchen wurden so modelliert, dass sie direkt nebeneinander liegen. Und auch hier gleich gekrümmt. Warum auch immer, man hätte es auch ausstrecken können. So macht es irgendwie den Eindruck von einem Stummelschwänzchen, oder? So, auf den ersten Blick. Hier Zipper mit Stummelschwänzchen. Ein Kotz- und Würgschwänzchen irgendwie. Naja, however, ja, die Beine mit den angedeuteten Stacheln hier an der Seite. Ebenfalls nochmal so Hautlappen raus. Die Form hier ist absolut okay, ebenfalls in diesem Grün, in diesem Hellgrün. Auch hier, wie schon gesagt, Schuppen bzw. ein Muster, die hier rein modelliert wurden und es zieht sich über die Oberfläche von den Beinen hier hinweg, sodass es wirklich ein nettes Bild ergibt. Und diese Vertiefungen, die ziehen sich hier auch über den Schweif bis zur Schwanzspitze. Okay, und die Unterseite, die ist gelb. Das ist einfach ein anderes Plastikteil, hier auch mit so Querrillen, so ganz schmalen, länglichen Schuppen oder querlaufenden Schuppen. Hier ist dieses Rädchen drin, der Bewegungsorganismus für die Köpfe, für den Hals. Auch hier haben wir wieder einen Stempel, einen Aufdruck, eine Prägung, Made for McDonald's, Copyright 2014. Ja, und zwei Schrauben mit dreieckigen Schlitzen drin. Naja, okay. Also, unser Kotz- und Würgdrache, den wir hier jetzt auch gleich dann mal in Action sehen werden. Oh, hier hat man sogar noch die Hörner ein bisschen angelegt, mit rein modelliert, sehe ich jetzt gerade erst. Die hat man natürlich auch nicht extra bemalt, die hat man auch grün gelassen. Also ganz, ganz einfach gemacht, aber ich muss sagen, die Augen wurden hier wirklich sauber bemalt. Auch die Zähne. Dieses Weiß wurde nicht einfach nur draufgekleckst, sondern durchaus ordentlich bemalt, so einfach das auch ist, aber das muss man auch zu schätzen wissen. Von der Form her, ja, was meint ihr dazu? Gefällt euch die Art, wie hier Kotz und Würg dargestellt wird? Oder ist euch das alles ein bisschen zu einfach? Klar, ne, man muss immer bedenken, ist eine Happy Meal Dreingabe, ein nettes kleines Spielzeug und weitere Ansprüche hat diese Figur auch gar nicht. So, jetzt werden wir ihm mal die Flügel hier anlegen und ihr seht schon, dieses Grün von den Flügeln ist ein bisschen heller. Ja, obwohl der Drache schon ziemlich hellgrün ist, sind die Flügel noch ein bisschen heller. Okay, diesmal denke ich, mache ich es richtig. Der müsste so hier reingehören. Auch der hängt ziemlich schlapprig hier dran. Ach du liebe Zeit. Wow. Ne? Ihr seht schon, auch das hier wackelt wie ein Kuhschwanz. Ich mache den anderen Flügel noch dran. Und man sieht hier auch wirklich, welcher Flügel wo reingehört. So, okay. Ja, also, die Flügel sind echte Knaller. Die werden auch sehr leicht wieder rausgehen. Ja, beziehungsweise Kotz und Würg kann die Flügel ganz, ganz schnell wieder verlieren. Ich denke, die haben sonst keine weitere Funktion, außer hier halt nur halblebig an unserem Drachen hier dran zu hängen. Die werden sich auch nicht bewegen. Gehe ich mal schwer davon aus. Und ja, naja, okay. Wie auch immer, wenn die Figur dann steht,
sieht es eigentlich nett aus. Ja, ich sag ja, man muss seine Ansprüche wirklich runterschrauben. Wir haben es hier mit McDonald's Happy Meal Figuren zu tun. Nicht so eng sehen. Jetzt interessiert mich natürlich die Größe. Und ich messe die mal von diesem Kopf. Der geht am weitesten nach vorne bis nach hinten. Und hier sind wir bei ca. 16 cm in der Länge. Und wir haben eine Breite, wenn ich es an den Flügeln hier messe, von ca. 11 cm. Mehr ist es nicht. Ich stelle ihn hier mal in die Mitte. Und bevor wir unsere Figur hier in Action bringen, drehe ich die noch ein paar Mal. Moment, ich so ein bisschen näher dran. So. Und dann könnt ihr euch unseren Zipper mal in aller Ruhe hier anschauen. Könnt ihr euch überlegen, ob ihr die Figur jetzt braucht oder ob ihr drauf verzichten könnt. Ich muss sagen, ja, eine sehr, sehr einfache Figur. Aber auch nett, mein Gott. Also reiht sich hier eigentlich absolut zu den anderen Figuren hier ein. Ist jetzt nicht irgendwie besser oder schlechter. Naja, die Flügel, ne, habt ihr ja gesehen, aber mein Gott, ja, wie schon gesagt, eine Spielzeugfigur, ein Happy Meal Gimmick, von dem her auch absolut okay. Und jetzt bin ich natürlich noch sehr gespannt auf die Action. Was kann er, was macht er, unser Zipper? Hauptsache, er macht keine Zipperlein. Oh, schlechtes Wortspiel. Egal. So, ich zoome hier wieder raus. Und ich setze ihn mal hier an und drück's einfach ein bisschen auf die Platte und fahre mal nach vorne. Und ihr seht, die Köpfe drehen sich hier. Wie blöd. Und es ist auch egal, ob ihr nach vorne oder nach hinten fahrt. So sieht es aus. Mit den Flügeln tut sich hier nichts, aber die Köpfe drehen sich hier wie wild. Leute, ist das krass, oder? Schade, dass die beiden Reiter nicht drauf sitzen, ne? Würde passen. Und das würde sie wahrscheinlich auch nicht noch mehr erschüttern, wie ansonsten auch. Beziehungsweise ihre Gehirnleistung nicht weiter beeinträchtigen. Um es mal so ganz milde zu sagen, ja. Also hier unser wahnsinniger Zipper, Kotz und Wirk in Action. So sieht's aus, das könnt ihr machen. Mehr ist nicht drin. Aha, jetzt fängt das Rad hier an zu rutschen. Okay, aber es funktioniert, es ist in Ordnung. So, jetzt lasse ich es glaube ich mal auch noch in Zeitlupe laufen. Achtung und... Okay Leute, ja, extrem verdrehte Köpfe. Das ist unser wahnsinniger Zipper. Ein weiteres Happy Meal Modell zu Drachenzähmen leicht gemacht 2. Nettes Merchandising ohne größeren Anspruch auf Anspruch. Ja, gehört zur Serie, kann man sich mit ins Regal stellen. Ist auf jeden Fall nettes, lustiges Spielzeug. Sehr kurzweilig, wie schon gesagt, man sollte seine Ansprüche hier wirklich nicht zu hoch schrauben. Das denke ich mal, möchte der Hersteller hier auch gar nicht. Also, von dem her bedarf es keinen weiteren Kommentares. Ja Leute, und das war's dann auch schon. Das war schon wieder das nächste Unboxing. Liebe Zeit, wie die Zeit vergeht. Und wisst ihr was? Ich stelle jetzt mal alle Figuren, die ich bisher ausgepackt habe, nebeneinander. Dann habt ihr auch noch einen schönen Größenvergleich. Also, bis gleich. So, jetzt hier mal alle 6 Figuren, die ich bisher ausgepackt habe, nebeneinander bzw. rundherum auf dem Tisch. Wundert euch nicht, wenn ich es jetzt gleich drehe. Unser Sturmpfeil wird hier ein paar akrobatische Übungen machen. Also lasst euch da nicht weiter stören. Der hat seinen eigenen Kopf und das ist auch gut so. Ihr seht, in der Mitte steht unser Hicks. Davor Kotz und Wirk, links Sturmpfeil, links dahinter haben wir Hakenzahn. Rechts hinten haben wir ohne Zahn mit Hicks in Miniatur auf seinem Rücken. Und ganz rechts haben wir Bewilder Beast. Also schaut sie euch alle mal an. Wie schon gesagt, ja, Sturmpfeil macht hier sein eigenes Ding. Aber so habt ihr doch, denke ich mal, einen netten Größenvergleich, wie die ganzen Figuren hier nebeneinander oder in der Gruppe hier wirken. Und ich muss sagen, von den Farben her, von der Machart her,
wirklich schöne Gimmicks, schöne Happy Meal Beigaben, wie ich zumindest finde. Macht also wirklich Spaß, sich mit den Figuren hier zu beschäftigen. Wie schon gesagt, es ist nichts für den großen Anspruch. Es ist auch wirklich eigentlich nur für Kinder gedacht oder eben absolute Fans, für Sammler der Serie von How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen leicht gemacht 2. Und ja, mehr ist es nicht, mehr stellt es nicht dar, aber ich muss sagen, und ich kann das immer wieder sagen, ich habe mir weit weniger von dieser Serie erwartet und habe, wie ich finde, viel mehr bekommen. Ja, und Sturmpfeil streckt uns jetzt seinen Allerwertesten entgegen, beziehungsweise es ist ja eine Sie. Die Dame streckt uns ihren Allerwertesten entgegen. Hallo Sie, Madame Sturmpfeil. Könntest jetzt mal so wackeln hier bleiben? Na, ist doch nett. Ja, also, Leute, das war's. Das war mein Unboxing zu Kotz und Würg, zum wahnsinnigen Zipper. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, hoffe, es hat euch ein bisschen Spaß gemacht. Mir macht es einen Riesenspaß, die Figuren hier auszupacken und gucken, was sie alles so können. Also von dem her würde ich mich auch freuen, wenn ihr bei den nächsten Videos mit dabei seid. Ich sag wie immer, ciao, tschüss, bis zum nächsten Mal, euer Ruppi.